Die Frage ist, zielt auf die Zusammenarbeit der beiden. Thomas, comment est-ce qu'on travaille ensemble? Alors, en deux mots, on discute beaucoup, on parle du personnage, de la situation, du personnage principal, des intrigues, qu'est-ce qu'on veut dire avec ce film, qu'est-ce qu'on veut raconter, et on fait une structure. Ja, also wir unterhalten uns sehr viel über die Hauptfigur, auch über die Geschichte. Und dann versuchen wir erstmal eine Struktur zu erstellen gemeinsam. Und wenn wir die gefunden haben, dann schreibe ich die erste Fassung, telefoniere dabei viel mit meinem Bruder und schicke ihm dann diese erste Fassung. Und dann besprechen wir das nochmal und erstellen dann 7, 8, 10 verschiedene Fassungen von diesem Drehbuch. Und wenn wir die haben, schicken wir es dann das erste Mal unseren Co-Produzenten. Die geben dann auch nochmal ihre Meinung dazu, beziehungsweise haben wir dann auch unsere nochmal zwischenzeitlich geändert und dann erstellen wir nochmal 2 bis 3 verschiedene Drehbuchfassungen. Also heißt 2, 3, nicht 3 gleichzeitig, sondern fangen immer wieder neu an. Und dann, wenn wir das haben, wird das Drehbuch an jemanden gegeben, der versucht, die Gelder einzutreiben und die Finanzierung aufzustellen. Und dann proben wir sehr viel. Das heißt, dass wir meistens schon diese Drehorte haben, weil sie schon im Drehbuch vorkommen, beziehungsweise wenn sie dann noch nicht vorkommen, suchen wir sie dann in dem Moment. Und dann gehen erstmal mein Bruder und ich mit der Kamera los und proben. Also erstmal nur zu zweit, ohne Schauspieler. Und dann fangen wir das Casting an. Das Casting machen wir auch selbst. Und dann proben wir eben nochmal an diesen Orten mit den Schauspielern gemeinsam. Und während wir eben proben, versuchen wir dann noch die Kostüme zu finden. Und beim Dreh selbst proben wir dann eben auch nochmal. Das heißt, morgens proben wir und abends, wenn wir fertig sind mit dem Proben, das Gefühl haben, die Szene stimmt so, kommen die Techniker mit rein. Aber es ist für uns sehr wichtig, dass wir eben bei diesen Proben nur mit den Schauspielern alleine da sind und die Technik erstmal nicht so eine große Rolle spielt. Und wenn die Techniker dann reinkommen und wir anfangen zu arbeiten, bringen die natürlich auch nochmal was, fügen die auch nochmal was hinzu. Und manchmal entstehen da auch nochmal interessante Dinge. Und beim Dreh selbst versuchen wir uns dann meistens aufzuteilen, wenn es der Ort ermöglicht. Das heißt, dass einer neben der Kamera steht und der andere neben der Videoausspielung und dann besprechen wir uns und sagen, ja, ich habe das Gefühl, du warst ja näher am Schauspieler, hast du das und das festgestellt. Aber wir sind in dem Moment nie in so einem Rivalitätsverhältnis. Wir versuchen eigentlich ziemlich viel und dann entscheiden wir auch sehr viel im Schnitt. Et c'est vrai parce que nous, les répétitions, on passe par exemple beaucoup de temps lorsque les comédiens doivent répéter une scène et on doit par exemple ouvrir une porte et la fermer. Et nous, on passe beaucoup de temps, parfois une demi-journée, parfois une journée entière, à savoir comment on articule ces actions d'ouverture, de fermeture de porte, la place des comédiens et comment on va filmer tout ça. Et c'est vrai qu'à un moment donné, les comédiens, comme Cécile, on se disait peut-être. Also wir waren deshalb auch besorgt, weil wir zum Beispiel teilweise einen halben Tag oder einen ganzen Tag damit verbringen, einfach nur zu proben, wie man eine Tür öffnet und schließt, wo der Darsteller dann sich positioniert und wir versuchen das immer und immer wieder. Und da hatten wir natürlich Angst, dass Cécile de France das eventuell nicht mitmachen würde. Das hat sie aber getan und es war auch sehr schön, weil sie dann sozusagen so wie alle anderen Teil des Ganzen war und dieses Prozesses war. Und das ermöglicht eben, wenn man das so macht, dass man einfach, dass die Darsteller, wenn sie dann spielen, eben einfach nur da sind. Und es klingt jetzt ein bisschen abgedroschen, aber das ist einfach, es geht darum, dass man nicht merkt, dass sie spielen. Es ist natürlich klar, dass sie spielen, aber dass man einfach nicht diesen Eindruck hat, dass man sie beim Spielen erwischt, sozusagen. Und was sie dafür gebraucht hat, war vor allem eine gewisse Form der Bescheidenheit. Und das ist aber auch etwas, was wir auch für uns auch immer wieder suchen und brauchen, dass wir einfach bescheiden bleiben und nicht versuchen, alles zu beherrschen und zu kontrollieren und auch einfach Raum zu lassen für die Dinge, die man nicht kontrollieren kann. Und natürlich, das klingt jetzt alles so ein bisschen wie auf einer Beerdigung, weil wir sprechen von Dingen, die jetzt schon fertig sind, abgeschlossen sind. Was wichtig ist, ist natürlich das, was man macht, während man es tut. Le plus beau, c'est quand j'ai commencé. Le first day? Oui, premier jour de tournage, parce que j'aime bien l'ambiance et tout le monde m'a accueilli bien gentiment. Et le plus mauvais, c'était le dernier jour.
parce qu'il fallait partir. Also der schönste Drehtag war der erste, ja, weil wir da angefangen haben und ich die Stimmung mochte und mich alle sehr nett begrüßt haben. Und der schlimmste Tag war der letzte, weil das der letzte war.